Erinnerst du dich an die Stille der leeren Straßen, die Debatten am Familientisch, die Angst in den Augen der Menschen? Die letzte Pandemie hat tiefe Narben hinterlassen. Und jetzt, nach jahrelangen zähen Verhandlungen, ist es geschehen. Der Pandemievertrag der Weltgesundheitsorganisation ist keine Theorie mehr, über die man spekuliert. Er wurde am 20. Mai 2025 von der Weltgesundheitsversammlung verabschiedet. Es ist beschlossene Sache. Ein Dokument, das verspricht, uns vor einer Wiederholung zu schützen, das aber meiner Meinung nach die völlig falschen Lehren aus der Katastrophe zieht und neue, subtilere Gefahren schafft. Doch bevor wir über die echten, tiefgreifenden und strategischen Mängel dieses nun beschlossenen Vertrags sprechen können, müssen wir uns durch einen Dschungel aus Lärm und Panikmache kämpfen. Du scrollst durch deinen Feed und siehst die Warnungen, die in Großbuchstaben in deine Timeline schreien. Ein Angriff auf unsere Freiheit. Diktatorische Vollmachten für die WHO. Sie können uns zu Impfungen zwingen und Lockdowns verhängen. Diese Erzählungen sind ein lautes, wütendes und am Ende nützliches Ablenkungsmanöver. Sie lenken den Blick auf erfundene Schreckgespenster, während die wahren, problematischen Klauseln des Vertrags im Schatten unbemerkt bleiben. Lass uns also zuerst diesen Unsinn vom Tisch fegen, damit wir klar sehen und über das sprechen können, was mit diesem Abkommen wirklich auf uns zukommt. Stellen wir eines ganz klar, basierend auf dem finalen Text des Vertrages. Die Behauptung, der Vertrag würde die nationale Souveränität aushebeln, ist eine nachweisliche Falschinformation. Der Vertrag selbst widerlegt dies an mehreren Stellen. Im Vorspann wird wiederholt das Prinzip der Souveränität der Staaten bei der Behandlung von Fragen der öffentlichen Gesundheit bekräftigt. Noch deutlicher wird Artikel 3, der das souveräne Recht der Staaten in Übereinstimmung mit der Charta der Vereinten Nationen und den Grundsätzen des Völkerrechts, Gesetze zu erlassen und umzusetzen, als leitendes Prinzip festlegt. Der entscheidende Beweis findet sich jedoch in Artikel 22, Absatz 2. Dort steht unmissverständlich und schwarz auf weiß: Nichts im WHO-Pandemieabkommen ist so auszulegen, dass es dem Sekretariat der Weltgesundheitsorganisation, einschließlich des Generaldirektors der Weltgesundheitsorganisation, irgendeine Befugnis verleiht, die nationalen und/oder innerstaatlichen Gesetze oder die Politik einer Vertragspartei anzuweisen, anzuordnen, zu ändern oder anderweitig vorzuschreiben oder den Vertragsparteien vorzuschreiben oder anderweitig aufzuerlegen, bestimmte Maßnahmen zu ergreifen, wie Reisen zu verbieten, Impfvorschriften oder therapeutische oder diagnostische Maßnahmen aufzuerlegen oder Lockdowns umzusetzen. Klarer geht es nicht. Die Verschwörungserzählung von der globalen Gesundheitsdiktatur ist also ein Phantom. Aber dieser Lärm dient perfekt dazu, dich von den wirklichen Problemen abzulenken. Die wahren Mängel stecken nicht in dem, wovor du Angst haben sollst, sondern in dem, was fast niemand diskutiert. Die größte Tragödie dieses Pandemievertrags ist nämlich nicht das, was drinsteht, sondern das, was fehlt. Denk zurück an den Anfang von Covid. Was war das alles entscheidende Versäumnis? Die Vertuschung und die Verzögerungstaktik Chinas, die Weigerung, internationale Expertenteams rechtzeitig nach Wuhan zu lassen. Ein Mechanismus, der ein Land in einem solchen Fall zur sofortigen Transparenz zwingt, wäre die wichtigste Lehre gewesen. Und was steht dazu im neuen Vertrag? Praktisch nichts. Der Mechanismus zur Umsetzung, beschrieben in Artikel 19, soll ausdrücklich nicht konfrontativ, nicht strafend sein und die nationalen Gegebenheiten berücksichtigen. Es gibt keine Sanktionen für Länder, die Informationen zurückhalten. Der Vertrag beruht weiterhin auf dem Prinzip des guten Willens, genau dem Prinzip, das 2020 so katastrophal versagt hat. Und genau hier wird es brandgefährlich. Denn wir müssen über den Elefanten im Raum sprechen, den massiven Einfluss Chinas auf die Weltgesundheitsorganisation. Während der Covid-Pandemie sahen wir, wie die WHO Pekings Behauptungen über die angebliche Transparenz unkritisch wiederholte und die Falschinformation weitergab, es gäbe keine eindeutigen Beweise für eine Mensch-zu-Mensch-Übertragung. Wir sahen, wie die WHO die Ausrufung einer globalen Gesundheitsnotlage verzögerte, mutmaßlich unter dem Druck Pekings. Wir sahen, wie die gemeinsame Untersuchung des Virusursprungs in Wuhan zu einer Farce wurde, bei der die chinesischen Behörden die Kontrolle behielten. Und wir sehen seit Jahren, wie China erfolgreich Taiwan von der Teilnahme an der Weltgesundheitsversammlung ausschließt. Dieser Einfluss ist keine Theorie, er ist eine belegte Realität.
Und genau diese Organisation, die sich als anfällig für den politischen Druck des Staates erwiesen hat, aus dem die letzte Pandemie hervorging, soll nun durch diesen Vertrag noch mehr Macht und Ressourcen erhalten, ohne dass echte Kontroll- und Sanktionsmechanismen gegen Vertuschung geschaffen werden. Stattdessen konzentriert sich der Vertrag auf eine völlig andere Agenda, eine massive Umverteilung von Ressourcen. Er verpflichtet die Industrienationen, finanzielle Mittel und Technologie an Entwicklungsländer abzugeben. In der umstrittenen Frage des geistigen Eigentums wurde ein Kompromiss gefunden. Artikel 11 fordert die Parteien auf, den Technologietransfer wie gegenseitig vereinbart zu fördern. Eine Fußnote definiert dies als freiwillig und zu gegenseitig vereinbarten Bedingungen. Das verhindert die direkte Enteignung von Patenten, aber stell dir den enormen politischen Druck während einer globalen Krise vor. Es ist eine Klausel, die die Tür für massive Nötigung öffnet und das Vertrauen von Unternehmen untergräbt, die Milliarden in Forschung investieren. Der Vertrag fordert die Mitgliedstaaten außerdem auf, falsche, irreführende Informationen oder Desinformationen zu bekämpfen. Die endgültige Fassung des Vertrags in Artikel 16 konzentriert sich dabei scheinbar unschuldig auf die Förderung von transparenten, zeitnahen, genauen, wissenschafts- und evidenzbasierten Informationen. Das klingt vernünftig, aber wer definiert, was genau und evidenzbasiert ist? Wir haben erlebt, wie schnell sich wissenschaftliche Erkenntnisse ändern und wie Positionen, die anfangs als gefährlich gebrandmarkt wurden, später zu legitimen Teilen der Debatte wurden. Und die vielleicht größte Absurdität: Während der Vertrag massive Transfers an Entwicklungsländer vorschreibt, versäumt er es, diesen Begriff klar zu definieren. Nach aktueller Lesart würde China, die zweitgrößte Volkswirtschaft der Welt, als Entwicklungsland gelten und von diesen Regelungen profitieren. Was hat das also mit dir zu tun? Es geht nicht darum, ob ein WHO-Soldat an deine Tür klopft. Das ist das Schreckgespenst. Es geht darum, ob dein Land verpflichtet wird, eine riesige Bürokratie zu finanzieren, die sich in der Vergangenheit als politisch beeinflussbar erwiesen hat. Es geht darum, ob die Innovationskraft, die uns in der nächsten Krise retten könnte, durch den Druck zur Preisgabe von Patenten geschwächt wird. Und es geht darum, ob wir ein System schaffen, das den Hauptverursacher der letzten Katastrophe nicht zur Rechenschaft zieht. Die Welt braucht dringend eine bessere Vorbereitung auf die nächste Pandemie. Aber dieser Vertrag ist die falsche Medizin. Er umgeht das schwierige Problem der Rechenschaftspflicht. Der Vertrag wurde zwar in Genf angenommen, aber er tritt für dein Land erst in Kraft, wenn dein nationales Parlament ihn ratifiziert. Laut Artikel 33 tritt er erst in Kraft, nachdem 60 Staaten ihn ratifiziert haben. Der Kampf hat sich also nur verlagert, von der internationalen Bühne in unsere eigenen Hauptstädte. Die Frage, die du dir stellen solltest, ist nicht, wird die WHO meine Tür eintreten? Die wahre, die entscheidende Frage lautet, wollen wir, dass unser Land einen Vertrag ratifiziert, der die wichtigste Lektion der letzten Pandemie ignoriert, die Falschen belohnt und die wahren Probleme ungelöst lässt, während er gleichzeitig die Grundlagen unserer zukünftigen Innovationskraft und der freien Debatte untergräbt? Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.